오늘은 예수님께서 부활하신 부활 주일입니다. Heute ist der Ostersonntag, an dem wir Jesus Christus preisen. 죽음을 이기시고 부활하신 것이죠. Er hat Todes überwunden und ist auferstanden. 우리의 모든 문제를 십자가에서 완전히 해결하신 줄 믿습니다. Wir glauben daran, dass er all unsere Probleme auf dem Kreuz gelöst hat. 그래서 모든 분들에게 부활의 기쁨과 감사가 충만케 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr voll mit Dankbarkeit seid. 아이고, 다은이가 엄청 많이 컸어요. Darin ist sehr gewachsen. 이제 곧 초등학교 간다고 하더라고요. Sie geht bald in Grundschule. 그냥 우리는 하루하루 지나간 것 같은데 하나님께서 우리의 후대들을 세워나가고 계시는 줄 믿습니다. Wir glauben daran, dass die Tage vergehen, aber dass Gott für uns unseren Nachwuchs vorbereitet hat. 지금 세상은 많은 혼란과 불안 속에 있습니다. Die Welt befindet sich in Chaos. 왜 그럴까요? Warum ist das so? 하나님의 말씀에 분명한 길이 있는데 사람들이 그 말씀을 거부하기 때문에 그렇습니다. In Gottes Wort befindet sich den Weg, aber die Menschen verweigern es. 그리고 다른 걸 따르기 때문에 그렇죠. Und sie suchen nach was anderes. 마치 운전하는 사람이 교통 법규를 지키지 않고 자기의 소견대로 운전하는 것과 똑같은 거예요. Es ist zu vergleichen mit einem Fahrer, der nicht an den Gesetz hält. 자기가 맞다고 생각한 대로 운전하면 세상이 어떻게 되겠습니까? Wie wäre das Weltaussehen, wenn jemand fährt mit seinem eigenen Wille? 교통 규칙을 지키면 사고가 안 나는데 그렇게 해버리면 대혼란이 와요. Mit Gesetz würde es keinen Unfall geben, aber ohne Gesetz würde es ein Chaos geben. 지금 세상이 그런 세상입니다. Diese Welt befindet sich in dieser Lage. 분명히 하나님께서는 말씀에서 정확한 길을 말씀하고 계십니다. In seinen Worten stehen feste Wege. 그래서 혼란할 때일수록 불안해하지 마시고 하나님께서 주신 정확한 길을 따라 인도받으시기를 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr in Chaos nicht verwirren lässt und den richtigen Weg findet. 오늘 캠리츠에서 우리 데이비스가 같이 예배 드리고 있습니다. Davis befindet sich in Chemnitz und feiert den Gottesdienst zusammen. 그래서 이제 지금 캠리츠에서 하고 있는 계약이 이제 만료가 되는데 이제 어떻게 인도받을지 그 부분을 좀 기도하고 있는 것 같아요. Sein Vertrag wird bald enden und er betet noch, wie es dann noch aussehen wird. 우리 데이비스를 위해서 함께 기도해 주시기 바랍니다. Bitte betet für Davis. 그러면 제가 오늘 얘기를 했어요. Und ich habe das gesagt. 독일에 있기를 원하느냐? Möchtest du in Deutschland bleiben? 물론 그게 하나님의 뜻이라면 있을 수밖에 없겠죠. Natürlich musst du in Deutschland bleiben, wenn das Gottes Wille ist. 그렇다고 한다면 독일에서 흘러가는 전도 운동의 흐름이 어떻게 되는지를 알아야 된다. Da musst du aber wissen, wie das Fluss des Evangeliums in Deutschland aussieht. 독일에 사는데 독일이 어떤 전도 운동으로 어떻게 흘러가는지 모르면 독일에 살 이유가 없는 거다. Wenn man in Deutschland lebt, aber nicht weiß, wie die Missionsbewegung in Deutschland aussieht, dann hat man gar keinen Grund, in Deutschland zu leben. 마치 내가 집에 살고 있는데 우리 집은 자꾸 부정하고 옆집을 부러워한다. 이렇게 되면 어떻게 되겠어요? Was würde passieren, wenn ich in mein Haus lebe, aber mein Haus verweigere und auf den Nachbarn neidisch wäre? 정상적인 삶이 안 되겠죠. Dann kann man nicht normal leben. 하나님은 실수가 없으신 분이시다. Gott macht keinen Fehler. 내가 우연히 여기에 와 있는 게 아니라 하나님의 정확한 계획을 가지고 하나님 보내신 거다. Ich bin nicht zufällig hier, ich bin mit dem genauen Gottes Plan hier hingekommen. 그래서 인간관계 중심으로 신앙생활하는 게 아니라 하나님 중심으로 신앙생활 해야 된다. Deshalb soll ich mein Evangeliumsleben nicht mit Menschen im Mittelpunkt leben, sondern Gott im Mittelpunkt. 안 그러면 좀 나에게 도움이 되는 곳에 가고 도움이 안 되는 곳은 거부하고 이렇게 되거든요. Ansonsten lebe ich so, dass ich dahin gehe, wo ich nötig habe und dahin nicht gehe, wo ich nicht nötig habe. 우리의 도움은 하나님이십니다. Unsere Hilfe ist Gott. 우리는 도움이 되는 데를 쫓아가는 게 아니라 하나님의 언약이 있는 데로 인도받는 거예요. Wir sollen nicht dahin gehen, wo wir es nötig haben, sondern wir sollen dahin gehen, wo die Bündnis sich befindet. 그래야 승리합니다. Nur so können wir siegen. 좀 돕고 관계가 좋아서 그걸 하면 좀 도움이 되는 것 같은데 시간 지나보면 그것 때문에 무너져요. Es könnte sein, dass es gerade aussieht, als würde es hilfreich aussehen, aber später werde ich deshalb fallen. 하나님은 완전하시고 온전히 우리를 인도하고 계십니다.
Gott ist endgültig und führt uns. 그래서 제가 데이비스가 잠깐 있다가 저는 돌아가는 줄 알았어요. Und ich dachte, Davis geht bald zurück. 하지만 독일에 오래 있는 것 같으면 분명히 하나님이 왜 나를 이곳에 보내셨고 나를 보내신 이곳에 흘러가는 하나님의 나라의 일이 어떻게 됐는지를 보시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr, wenn ihr hier länger bleibt, dass ihr seht, wieso er euch hier hingerufen hat. 또 사단이 살아있다면 너무나 축복된 사명을 못 깨닫도록 자꾸 갈등하게 만들 거예요. Wenn Satan lebendig ist, wird er euch versuchen, den richtigen Weg nicht finden zu lassen. 하나님이 나를 이곳에 보내신 이유와 사명을 붙잡아야 되는데 자꾸 갈등하니까 자꾸 다른 걸 하게 되는 거예요. Ihr müsst eine Mission und Grund finden, wieso ihr hier hingerufen wurdet, aber weil ihr das nicht seht, habt ihr immer Probleme. 그래서 오늘 본문처럼 우리는 그가 말씀하신 대로 살아나신 것처럼 하나님의 말씀을 따라 인도받으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, wie es heute in der Message gesagt wird, dass ihr an seine Worten hält. 우리 예수님은 우리를 구원하시러 이 땅에 오셨습니다. Jesus ist gekommen, um uns zu erlösen. 그러면서 우리가 지금 금요일 저녁에는 마태복음을 확인하고 있습니다. Und freitags lesen wir über die Matthäus. 세상을 승리할 수 있는 걸 예수님이 직접 말씀하셨어요. Jesus hat selbst gesagt, wie er das Welt retten kann. 그런데 믿는 사람들이 그대로 안 사는 게 문제인 거죠. Aber das Problem ist natürlich, dass die Gläubigen nicht danach leben. 하나님이 잘못된 게 아니라 말씀을 주셨는데 말씀대로 안 산단 말이죠. Nicht Gott ist falsch, sondern wir leben nicht nach seinen Worten. 예수님은 오른뺨을 맞으면 왼뺨을 내밀라고 그랬어요. Jesus sagte, wenn ich auf eine Seite geschlagen werde, dass ich auch die andere Seite zeigen soll. 속옷을 달라면 겉옷까지 벗어주라고 그랬어요. Er hat auch gesagt, wenn etwas verlangt wird, dass ich dann einfach alles geben soll. 요즘 그렇게 살면 호구됩니다. 호구. Heute lebt man halt einfach nicht so. 다른 사람들 이용당하기 쉽죠. Und man wird einfach leicht benutzt. 그러면 예수님의 말씀이 틀린 겁니까? Ist dann Jesus Worte falsch? 그 말씀의 본질을 이해하는 게 중요한 거죠. Es ist wichtig zu verstehen, was es bedeutet. 세상 이익에 속지 말라는 거예요. Man soll halt eben auf den weltlichen Gewinn nicht getäuscht werden. 당장 언약을 따라가는 것이 세상에서는 미련해 보일 것처럼 보이지만 시간 지나면 하나님의 말씀대로 돼 있다는 거예요. Nach Bündnis zu folgen, sie könnte mit dem weltlichen Sicht am Anfang dumm aussehen, aber es wird nach seinen Worten erfolgen. 저는 목사다 보니까 다른 사람한테 이용을 좀 많이 당하는 것 같아요. Ich bin ein Pastor und ich glaube, deshalb werde ich von den anderen Menschen leicht getäuscht und benutzt. 다 알잖아요. 대화해 보면 Man weiß ja, wenn man spricht und redet. 자기 이익 되는 대로 쫙 얘기해요. Man spricht halt in einer Weise, die man zu sich selbst einen Gewinn bekommt. 알고 속아줍니다. Ich weiß es, aber ich werde dann einfach getäuscht. 그렇다고 해서 그 사람이 잘 사느냐? 그것도 아니에요. Heißt das, dass der andere Person dann besser lebt? Heißt nein. 내가 그것 때문에 손해봤냐? 그것도 아니에요. Habe ich dann einen Verlust? Auch nicht. 하나님의 말씀대로 되기 때문에 그렇습니다. Weil es nach Gottes Wort erfolgen wird. 이거 모를 때는요, 절대 안 속으려고 막 하고 그랬던 것 같아요. Als ich das nicht gewusst hatte, habe ich die ganze Zeit versucht, nicht getäuscht zu werden. 근데 주 안에 있으니까 그거 그렇게 중요한 거 아니에요. Aber weil ich in Gott bin, ist das halt nicht so. 맞다 틀리다 그래 중요한 거 아니에요. Richtig und falsch ist nicht wichtig. 하나님의 말씀이면 끝입니다. Es wird alles beendet mit Gottes Wort. 지금 내가 조금 손해본다? 그렇지 않아요. Habe ich einen Verlust in dieser Zeit? Stimmt gar nicht. 여러분들은 부활하신 주님이 함께하는 하나님의 사람이시라는 것을 기억하시기 바랍니다. Ihr solltet erinnern, dass ihr Kinder Gottes seid, der wieder auferstanden ist. 그래서 세상에 악착같이 살지 마시고 좀 도와주면서 사세요. Ihr solltet nicht hart und für euch selbst leben, sondern ihr solltet auch die anderen helfen. 자기 이익을 따라 사는 사람 좀 도와주세요. Ihr solltet auch die anderen helfen, die nach deren eigenen Gewinn lebt, 우리는 더 많은 것을 가졌기 때문에 그렇습니다. weil wir viel mehr haben. 여러분들은 하나님이 세상을 살리라고 부르신 하나님의 축복된 삶임을 기억하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass Gott euch mit Segen hierhin gerufen hat. 오늘 성경의 본문을 보니까 예수님의 부활에 대한 소식을 천사들이 전해줬습니다.
Auf dem Bibeltext steht, dass der Erlösung, dass die Nachricht von der auferstandenen Jesus von den Engeln weitergegeben wurde. 이 천사는 성경에만 기록되어 있는 게 아니죠. Und die Engel stehen jetzt nicht nur in Bibel. 지금도 주의 일을 위해서 활동하고 있습니다. Ja, die arbeiten auch noch jetzt für Gott. 여러분들이 예수 그리스도의 복음을 정말로 이해하고 영접한 게 맞다면 주의 천군 천사가 여러분들과 함께하고 있음을 기억하시기 바랍니다. Ihr solltet erinnern, dass Gottes Engel und seinen Arbeitern bei euch mit euch ist. 그래서 염려하지 말고 두려워하지 말라고 하신 거예요. Deshalb solltet ihr euch nicht fürchten und sorgen. 이번 부활주의를 준비하면서 너무나 감사하고 기쁘더라고요. Ich war sehr froh und dankbar, als ich für das Ostersonntag vorbereitet habe. 오늘 뭐 식사 준비한다고 집사람이 호박 사오라고 그래서 기쁜 마음으로 사가지고 드렸습니다. Meine Frau sagte, dass ich Zucchini holen soll für das Mittagessen heute und ich habe das mit dem fröhlichen Meinung gekauft. 또 부활절을 준비하면서 기쁜 마음으로 준비하는 걸 보고 참 감사했습니다. Und ich war auch sehr dankbar, dass die Vorbereitung sehr froh aussah. 그래서 부활의 이 기쁜 소식이 여러분의 인생 속에, 여러분의 가정 속에, 여러분의 후대 속에 충만케 임하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass das Segen von den Ostersonntag in eurer Familie gegeben wird. 그런데 17절에 보니까 예수를 배웠고 경배하나 아직도 의심하는 사람들이 있더라. Aber in Vers 17 steht, und als sie ihn sahen, fielen sie vor ihm nieder, einige aber zweifelten. 물론 우리가 부활에 대한 이야기를 많이 들었기 때문에 우리가 익숙하지만 이때는 처음 있는 일이거든요. Natürlich haben wir über Auferstehung öfters gehört und wir sind daran gewöhnt gewesen, aber die Leute damals waren jetzt nicht dran gewohnt, weil das zum ersten Mal war. 그런데 우리도 깨어서 신앙생활하지 않으면 믿는다 하면서 실제 안 믿어요. Aber wenn wir jetzt nicht mit unserem Geist wach werden, dann sagen wir zwar, dass wir daran glauben es aber nicht in Wirklichkeit. 하나님의 말씀을 내 삶에 적용시키고 믿음 속에서 확인하지 않으면 사실은 나하고 상관없는 말씀이 되어집니다. Die Worte haben dann nicht mehr mit mir zu tun, wenn ich nicht daran glaube. 그래서 하나님은 믿으라고 하신 거예요. Deshalb hat Gott gesagt, wir sollen glauben. 하나님께서 말씀을 그냥 주신 게 아니라 우리를 살리려고 우리를 축복하시려고 주신 생명의 말씀임을 기억하시기 바랍니다. Ihr solltet erinnern, dass Gott uns die lebendige Worte gegeben hat, um uns zu retten. 그래서 오늘 그가 말씀하신 대로 살아나셨느니라 라는 제목을 붙잡게 됐습니다. Und deshalb habe ich den Titel festgehalten, er ist aufgestanden, wie er es gesagt hat. 예수님께서 중요한 말씀을 많이 해주셨죠. Jesus hat viele wichtige Worte gesagt. 저는 예수님이 해주신 말씀을 이렇게 정리하면서 내 생각과 많이 달랐구나라는 것을 깨닫게 됩니다. Und als ich die Worte aufgesammelt habe, habe ich gedacht, dass ich falsche Gedanken hatte mit Jesus. 그래서 세상이 혼란스럽다는 것을 알게 됐습니다. Und da wusste ich auch, dass deshalb das Welt chaotisch ist. 왜냐하면 예수님께서 해주신 말씀이 현실적으로는 좀 안 맞다라고 느껴지는 게 많거든요. Weil es viele Worte gibt, die Jesus gesagt hat, dass man denken kann, dass mit der Welt nicht passt. 그래서 말씀은 말씀대로 듣고 내 삶은 내 생각과 경험으로 살았던 것 같아요. Und ich glaube, deshalb leben die Menschen mit deren eigenen Gedanken und hören die Worte einfach nur als Worte. 그러다 보니까 너무 많은 고생을 했어요. Und deshalb haben viele Menschen viele Probleme. 지금 와서 보니까 말씀대로 따라갔으면 정확할 텐데 나 혼자 방황하고 있었구나. Jetzt denke ich hätte nach Worte leben sollen, dann wäre ich geführt gewesen, aber ich war mit meinen eigenen Gedanken gelebt. 하나님은 1.1획도 말씀이 변하지 않는다고 얘기하셨어요. Gott hat gesagt, dass Worte nicht verändern wird. 그러면서 그가 하신 말씀이 무엇입니까? Was hat er gesagt? 특별히 십자가의 죽으심과 부활에 대해서 미리 말씀하셨어요. Er hat auch über die Tod auf dem Kreuz schon vorhergesagt gehabt. 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다라는 엄청난 고백을 했죠. Petrus hat gesagt, Jesus ist Christus. 그때 그 고백을 들으시고 마태복음 16장 21절에 이렇게 말씀하십니다. Und Jesus hat den Bekenntnis gehört gehabt und hat in Matthäus 16, 21 das hier gesagt.
이때로부터 예수 그리스도께서 자기가 예루살렘에 올라가 장로들과 대제사장들과 서기관들에게 많은 고난을 받고 죽임을 당하고 제3일에 살아나야 할 것을 제자들에게 비로소 나타내시니. Von da an begann Jesus Christus seinen Jüngern zu zeigen, dass er nach Jerusalem gehen, von dem Ältesten, den Hohenpriestern und Schriftgelehrten viele leiden, getötet werden und am dritten Tag auferstanden müsse. 분명히 예수님께서 예루살렘에 올라가셔서 고난을 당하고 죽임을 당하실 것을 말씀하셨어요. Er hat schon vorher gesagt gehabt, dass er viel leiden und getötet wird und auferstanden wird. 그리고 살아나실 것도 분명히 말씀하셨죠. Er hat fest gesagt gehabt, dass er auferstanden wird. 그때 베드로가 자기는 죽기까지 주님을 지키겠다고 얘기했어요. Und Petrus hat gesagt gehabt, dass er bis zu seinem Tod Jesus aufhalten wird. 그리고 또 마태복음 17장 9절에 또 얘기하십니다. Und in Matthäus Kapitel 17, Vers 9 steht es auch so. 그들이 산에서 내려올 때 예수께서 명하여 이르시되 인자가 죽은 자 가운데서 살아나기 전에는 본 것을 아무에게도 이르지 말라 하시니. Als sie vom Berg hinabgingen, gebot ihnen Jesus und sprach, erzählt niemandem von dem, was ihr gesehen habt, bis der Menschensohn von dem Toten auferstanden ist. 그러면서 23절에 죽임을 당하고 제3일에 살아나리라 하시니 제자들이 매우 근심하더라. Und sie werden ihn töten und am dritten Tag wird er aufstehen und sie wurden sehr betrübt. 예수님과 함께 했지만 복음을 잘 이해를 못했던 거죠. Sie waren mit Jesus, haben dem Wort aber nicht richtig verstanden gehabt. 왜냐하면 그들은 육신적인 예수님을 바라보고 있었거든요. Weil sie haben den menschlichen Jesus gesehen gehabt. 예수님이 기적을 행하시는 막강한 힘으로 로마를 정복하고 자기들을 좋은 자리에 앉혀줄 거라고 생각한 거예요. Sie haben gedacht gehabt, dass er mit seinen Kräften irgendwie Wunder zeigen wird und Rom übernehmen wird und die Jünger in guten Plätzen geben wird. 세상에 흑암에 묶여 있다는 걸 모르고 먹을 거 입을 거 자기 자리 차지하는 거 거기에만 관심이 있었거든요. Sie haben nicht verstanden, dass das Welt in Dunkelheit steckt. Sie wollten nur was Gutes zu essen haben und Gutes zum Anziehen haben. 그러니까 예수님이 죽으신다고 하니까 근심할 수밖에 없는 거죠. Und deshalb mussten sie Sorgen haben, als er gesagt hat, dass er sterben wird. 우리도 교회를 다니고 신앙생활 하지만 육신적인 거에 묶여버리면 영적인 걸 놓치게 돼요. Wir gehen auch zwar zur Kirche, aber wenn wir jetzt nur an den körperlichen gefesselt werden, verpassen wir die geistlichen. 반대로 영적인 게 살아나면요 육신적인 걸 따라오게 돼 있습니다. Aber wenn wir geistlich leben, werden die körperlichen Sachen folgen. 실제 돈을 버는 사람도 똑같이 하는 얘기예요. Das sagen auch die Leute, die Geld verdienen. 돈을 따라가면 안 되고 돈이 따라오게 해야 된다라고 얘기를 해요. Man soll nicht dem Geld folgen, sondern das Geld soll mich folgen. 뭔가 좀 아는 사람이죠. Der kennt was. 영적인 것도 그렇습니다. Genauso funktioniert das auch mit den geistlichen. 내가 그리스도 예수 이름으로 묶였던 것에서부터 완전히 해방을 얻고 정말 그리스도의 은혜 속으로 들어가 버리면요. 내 인생에 우리 가문에 있었던 모든 흑암이 무너져 버려요. Wenn ich von körperlichen Sachen befreit werde und geistlich fest wäre, wird alles befreit, das meine Familie und mein Stamm gefesselt hat. 안 그러면요. 계속 문제가 끊임없이 찾아옵니다. Ansonsten werde ich ununterbrochen Probleme bekommen. 찾아오면 상관이 없는데 그 문제에 잡혀 버려요. Probleme zu bekommen wäre kein Problem, aber man wird davon gefesselt. 여러분들은 십자가에서 우리의 모든 문제를 해결하신 예수 그리스도의 언약을 붙잡으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr den Macht des Jesus Christus festhaltet. 이제 부활하신 그리스도의 이름으로 나가는 것입니다. Und ihr solltet mit dem Namen von Jesus Christus voranlaufen. 그래서 여러분들이 당당하게 살아가는 거예요. Und ihr solltet mutig leben. 음식도요. 기분 나쁘게 먹으면 이게 독이 돼요. Das Essen, wenn ihr mit schlechter Laune das isst, wird das auch zum Gift. 우리 인생도 확신 속에서 살아가면 기쁜데 자꾸 두려워하고 염려하니까 내 인생이 거기에 묶여버립니다. Ihr solltet auch sicher mit eurem Leben sein. Wenn ihr mit Sorgen und Problemen lebt, dann wird das nicht Gutes tun. 그래서 불신앙하지 말고 염려하지 말라고 하는 겁니다. Und deshalb wird gesagt, ihr solltet keine Unglaube haben und keine Sorge haben. 우리 인생이 그런 신분이 아니거든요. Weil wir nicht in der Identität sind, um so zu leben. 또 예수님이 얘기하십니다. Und Jesus sagt das auch. 마태복음 20장 19절에 In Matthäus Kapitel 20, Vers 19. 이방인들에게 넘겨주어 그를 조롱하며 채찍질하며
십자가에 못 박게 할 것이나 제3일에 살아나리라. Und werdet ihn den Heiden überantworten, damit sie ihn verspotten und geißeln und kreuzigen, und am dritten Tage wird er aufstehen. 이게 정확하게 알았다면 예수님이 십자가 이방인, 다시 말해서 로마 군사들에게 끌려갈 때 말씀 성취구나 이렇게 깨달아질 거 아닙니까? Wenn die Jünger die Worte richtig festgehalten hätten, würden sie es verstehen, dass das Worte sind, als Jesus von den Heiden, die von den Römern gefesselt werden. 그런데 예수님이 딱 붙잡히니까 베드로는 예수님을 3번이나 저주하고 거부했어요. Aber als Jesus gefesselt wurde, hat Petrus Jesus 3-mal verneint. 십자가에 못 박히실 때 사도 요한 빼놓고 다 도망갔어요. Als er aufgekreuzt wurde, ist alle außer Johann weggelaufen. 우리도 말씀 붙잡고 신앙생활 하지 않으면 믿는데 현실에서 도망가요. Wenn wir jetzt nicht die Worte richtig festhalten, werden wir zwar glauben, aber von der Realität weglaufen. 언약 붙잡고 있으면요, 문제가 올 것이 왔구나 깨달아져요. Wenn wir den Bündnis festhalten, werden wir vor dem Problem denken, es ist gekommen, was kommen soll. 이 시간 이 응답을 누리기 위해서 내가 그동안 훈련된 거구나. 이 응답으로 누려져요. Und man wird das Problem als Antwort sehen. 훈련이 잘 된 군인은요, 실제 전장에 가면 훈련 받은 대로 인도받아요. Gut trainierte Soldaten führen die Mission, wie sie trainiert wurden. 자기 생각이 맞으면 돌격 앞으로 할 수가 없어요. Wenn sie nicht viel denken, können sie nicht voranlaufen. 자기 생각이 너무 많은데 어떻게 앞으로 나갑니까? 총알이 막 날아오는데. Wie sollen sie auf dem Kriegsfeld voranlaufen, wenn sie viel zu viel eigene Gedanken haben? 총알이 날아오는데도 돌격 앞으로 할 수 있을 정도로 훈련하는 거예요. Man soll gut trainiert sein, dass man auch voranlaufen kann, auch wenn die Kugeln geschossen werden. 그래서 우리가 중간중간에 집중훈련도 하는 것도 그냥 하는 거 아닙니다. Und wir führen jetzt die Konzentrationstraining auch nicht einfach so. 준비되지 않으면 어느 날 감당하기 어려워져요. Wenn man nicht trainiert wird, kann man eines Tages nicht mehr aufnehmen. 그러면서 마태복음 26장 32절에 그러나 내가 살아난 후에 너희보다 먼저 갈릴리로 가리라. Aber in Matthäus Kapitel 26, Vers 32 steht, aber nachdem ich auferstanden bin, werde ich vor euch nach Galiläa gehen. 오늘 천사들이 그대로 말하죠. Das hatten die Engel genauso gesagt. 여기 계시지 않고 갈릴리에 계신. Die sind nicht hier, sondern in Galiläa. 너무나 정확한 말씀인 거예요. Das ist ein genaues Wort. 하나님은 이렇게 정확하게 앞으로 일어날 일에 대해서 말씀하셨는데 믿는 사람들이 제대로 안 믿고 붙잡질 않으니까 문제만 오면 낙심하고 흔들리고 원망하고 여기에 묶여버리는 거예요. Gott hat genaue Worte gegeben, aber weil die Menschen nicht richtig geglaubt haben, haben sie vor Problemen immer Sorgen. 오늘 예수님께서 주신 세계복음의 언약을 굳게 붙잡으시고 모든 것이 응답이 될 만큼 축복의 증인 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne mit dem Namen Gottes, dass ihr Zeugen des Segens wird, die ihr auch zum Weltevangelisierung geführt werden kann. 다시 말하면 이 십자가와 부활은 구약의 말씀의 그대로 성취인 것입니다. Und genauer gesagt, das Kreuz und die Auferstehung ist Erfüllung der Worte des Alten Testaments. 예수님이 십자가에 죽으신 것이 비참한 게 아니라 비참한 우리 인생을 구원하시기 위한 하나님의 유일한 방법이었다는 거예요. Sein Tod auf dem Kreuz war jetzt nicht miserabel, sondern es war ein Weg von Jesus gewesen, uns von unserem miserablen Leben zu erlösen. 예수님이 십자가에 죽으셔야 할 만큼 우리 인생이 그런 비참함 속에 묻잡혀 있었던 겁니다. Unser Leben war so miserabel, dass er auf dem Kreuz sterben musste. 창세기 3장 15절에 여자의 후손을 말씀하시면서 사단의 권세를 완전히 박살내실 것을 약속하신 것이죠. In Genesis Kapitel 3, Vers 15 steht über der Nachkomme der Frau und dass wir von den Macht des Satans befreien wird. 출애굽기 3장 18절 6월절 어린 양의 피에 대해서 말씀하시면서 우리 인생의 해방은 어린 양의 피가 아니고는 안 된다는 것을 말씀해 주셨어요. In Exodus Kapitel 3, Vers 18 wird über das Blutopfer gesprochen und wird gesagt, dass unser Leben durch den Blut des Lams erlöst werden können. 구원받지 못한 사람은 이 말을 이해할 수가 없을 거예요. Die nicht erlöst wurden, können das nicht verstehen. 무슨 6월절 어린 피를 바른다고 해방이 되느냐. Wie kann man durch Blut erlöst werden?
영적으로 어두워서 알 수 없는 겁니다. Sie können es nicht wissen, weil sie geistlich arm sind. 이것이 바로 예수님께서 오셔서 우리를 위하여 대신 죽으실 것을 예언한 말씀이죠. Und das zeigt da, dass er für uns den Blut gießen wird. 바벨론에 포로되었을 때 처녀가 잉태하여 아들을 낳으리니 그 이름을 임마누엘이라 하리라. Als er in Babylon zur Geisel wurde, dass die Jungfrau wird das Baby bekommen und der soll Immanuel heißen. 포로에서 해방될 수 있는 길은 임마누엘밖에 없다는 거예요. Nur Immanuel kann aus der Gefangenschaft befreit werden. 여러분의 인생 문제 아무리 고민하고 아무리 발버둥 쳐도 안 됩니다. Egal wie ihr euer Leben führt und euch hart versucht, ihr könnt das nicht schaffen. 오직 예수 그리스도의 비밀을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Jesus Christus, dass er durch die Worte befreit werden können. 그렇다면 살아나신 주님께서 우리에게 어떤 말씀을 주셨느냐 굉장히 중요하겠죠. Es ist auch sehr wichtig, was der auferstandene Herr uns die Worte gegeben hat. 말씀을 듣고도 깨닫지 못했던 그런 무지한 사람들이 되지 마시고 부활하셔서 주신 이 말씀이 그대로 성취될 것을 붙잡으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr die Worte richtig festhält und danach lebt und nicht ignorante Menschen werden, die die Worte nicht verstehen können. 마태복음 28장 18절로 20절에 하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 주님이 모든 족속으로 제자 삼으라고 하셨어요. In Matthäus Kapitel 28, Vers 18 bis 20 steht, dass der macht alle Erde und Himmel, unser Gott, unser Herr, den macht alle Völker zu Jüngern machen soll. 그래서 교회는 제자 운동하는 겁니다. Und deshalb führen die Kirchen Arbeit zu Jüngern. 다 같이 모여서 예배도 하지만 제자들을 따로 불러서 훈련하는 거예요. Natürlich sind alle willkommen, aber sie rufen Jüngern, um sie zu trainieren. 그러면서 만민에게 가라고 얘기하셨죠. Und es wird auch gesagt, geht zu allen Menschen. 그래서 우리는 237 나라 5천 종족 복음을 놓고 기도하는 겁니다. Und deshalb beten wir für 237 und 5000 Völkern. 왜냐하면 주님이 성취하실 말씀을 주신 거니까요. Weil Gott uns die Worte gegeben hat, die in Erfüllung gehen wird. 그러면서 누가복음 24장 15절로 35절에 낙심한 자들을 회복시키라는 거예요. Und in Lukas Kapitel 14, Vers 15 bis 35 steht, erweckt die Mutlosen. 예수님의 말씀을 듣고 십자가에 못 박힌 그 사건에 실망해가지고 돌아가는 그 제자들에게 예수님이 나타나셨죠. An den mutlosen Jüngern, die traurig waren, als Jesus gestorben ist, Jesus ist vor den Jüngern zurückgekommen. 복음 깨닫지 못하고 종교 생활하는 그 사람들에게 진짜 복음이 무엇인지를 설명하라는 거예요. Man soll an die Leute, die den Worte nicht verstanden haben, das richtige Wort zeigen. 그러면서 요한복음 21장 15절로 18절에 후대를 위해서 기도하라는 겁니다. Und in Johannes Kapitel 21, Vers 15 bis 18 steht, dass wir die nächste Generation beleben sollen. 그래서 우리 렘넌트 운동하지 않습니까? Und deshalb führen wir die Remnant-Bewegung. 우리 오늘 특송하는데 우리 렘넌트들이 독일과 유럽 세계를 이끌어갈 렘넌트들구나. 저는 그렇게 기도가 되더라고요. Heute in den Lobpreis, als die Remnant Lobpreis gesungen haben, habe ich gedacht, das sind wirklich die Jünger, die Deutschland, Europa und 237 Länder evangelisieren wird. 그래서 저는 그런 기록들을 잘 남기려고 해요. Und ich versuche es alles als Memory aufzubewahren. 엊그제 카이 변호사가 사진 한 장을 보내면서 부활절 인사를 하는 거예요. Gestern hat mir Kai mir ein Bild geschickt und mir frohe Ostern gewünscht. 2013년도에 슈투트가르트 공원에서 같이 찬양전도 했던 사진을 저한테 보내준 거예요. Es war ein Bild gewesen von uns in 2013, als wir in Stuttgart Park die Missionsbewegung, das Gottesdienst gefeiert haben. 우리는 그냥 그곳을 지나온 것처럼 보이지만 그곳에서 예배가 진행되고 있다. Es sah so aus, als würden wir dadurch vorbeigelaufen, aber da findet sich auch noch das Missionsbewegung statt. 그러니까 좋습니다 하고 답장이 왔더라고요. Und da antwortete er mit gut. 여러분 현장에서 기도하는 게 눈에 나타나는 응답이 없는 것처럼 보이지만요. 시간 지나 보면 여러분들이 기도한 그 응답 그대로 나타나게 되는 줄 믿습니다. Auf euren Feldern, es sieht so aus, als wäret ihr vorbeigelaufen, aber da wird das Missionsbewegung stattfinden. 그래서 눈에 보이는 거에 속지 마시고 내게 주신 언약 그대로 붙잡고
지속하시기 바랍니다. Ihr solltet nicht an den sichtbaren Sachen getäuscht werden, sondern das festhalten, was euch gegeben wird. 그러면서 예수님께서 마지막 주신 말씀이 있죠. Und da gibt es das letzte Wort, was Jesus gegeben hat. 오직 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 받고 예루살렘과 온 유대와 사마리아와 땅끝까지 이르러 내 증인이 되리라 하시니라. Wenn ihr den 적힌 대로 읽어 그냥 땅끝까지 증인. aber ihr werdet die Kraft des Heiligen Geistes empfangen, der auf euch kommen wird und werdet meine Zeugen sein in Jerusalem und in ganz Judäa und Samarien und bis an das Ende der Erde. 감사합니다. Dankeschön. 말씀대로 읽으면 됩니다. Ihr könnt auch die Worte einfach lesen. 당황하지 마시고 말씀 그대로 읽으시기 바랍니다. Ihr solltet jetzt euch nicht verwirren lassen und einfach die Worte lesen. 그렇습니다. 성령이 임하면 권능 받고 증인되는 겁니다. Wenn der Heilige Geist kommt, wird ihr den Autorität bekommen und den Kraft bekommen. 그래서 내게 필요한 건 성령이 임하고 그 성령의 권능으로 증인되게 하여 주옵소서. Was wir benötigen, ist das Heilige Geist und der Macht des Heiligen Geistes. 결론입니다. Hier kommt der Schlussfolgerung. 말씀은 반드시 성취됩니다. Das Wort wird gewiss erfüllt werden. 요한복음 20장 22절에 예수님께서 말씀하신 게 이 말씀을 하시고 그들을 향하사 숨을 내쉬며 이르시되 성령을 받으라. In Johannes 20:22 hat Jesus gesagt, nachdem er dies gesagt hatte, hauchte er sie an und sprach zu ihnen, empfangt den Heiligen Geist. 부활하신 주님은 지금 우리와 성령으로 함께하고 계십니다. Der auferstandene Jesus ist auch jetzt mit uns als Heiliger Geist da. 내 응답이 저 멀리 있는 게 아니고요. 지금 이 시간에 성령님께서 함께 하시는 이것을 누리는 겁니다. Jesus Christus ist nicht weit weg, sondern er ist gerade da, wo wir hier die Gottesdienste feiern. 여러분 다른 거 찾아 헤매지 마시고 지금 나와 함께 하시는 성령의 충만함을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr den Erscheinung des Heiligen Geistes genießt. 그러니까 이 언약 붙잡은 사람들이 마가다락방에 모여서 기도하는데 오순절 날에 응답이 임하게 됩니다. Und als die Menschen, die das Wort festgehalten haben, sich in Markus Dachboden sich gesammelt haben, haben die das Segen von Pfingsten bekommen. 참 독일은 참 행복하다 생각이 들었어요. Und da dachte ich mir wirklich, in Deutschland ist man sehr glücklich. 성금요일 쉬지요. 부활절 월요일 쉬지요. 얼마나 좋습니까? Sie haben Feiertage am Karfreitag und Ostermontag, ist doch schön. 오순절도 쉬잖아요. Und sie haben auch Feiertage in Pfingsten. 예수님 승천일도 쉬잖아요. Und sie haben auch einen Feiertag in Christi Himmelfahrt. 그런데 이 사실을 안 믿어요. Aber sie glauben daran nicht. 우리가 이걸 회복해야겠습니다. Und das sollen wir heilen. 진정한 부활의 의미와 실제 오순절 날의 역사가 지금도 성취되어지는 하나님의 말씀임을 나타내길 원합니다. Wir möchten zeigen, dass all die Worte und das Pfingsten auch das wahre Wort ist. 그래서 2026년 이 사실을 우리의 삶에서 누리도록 아침, 낮, 밤을 도전하고 있습니다. Und in 2026 möchten wir das durch das Morgen, Mittags und Abend durchführen. 그리고 예수님께서 마지막 해주신 이 말씀을 붙잡고 우리는 3시대를 열어가고 있어요. Und wir möchten auch die 3 Zeitalter vorbereiten mit die letzten Worte, die Jesus uns gegeben hat. 실제 기도의 능력을 체험하는 묵상의 시대를 열어가려고 하고요. Wir möchten das Generation des stilles Gebet eröffnen. 우리 후대들에게 정확한 복음을 전하도록 금토일 시대를 열어가고 있습니다. Und wir vorbereiten uns auf die 3 Wochenendtage für unsere nächste Generation. 실제 어렸을 때 이거 체험하지 않으면요. 세상 나가서 이기기 어려워요. Wenn man in jungen Zeitalter daran sich nicht vorbereitet, kann man auf der Welt nicht siegen. 그래서 우리는 삶들을 준비해서 하나님이 원하시는 절대 망대를 세워나가고 있습니다. Und wir vorbereiten uns auf die 3 Felder und auf die Türme. 그래서 올해 12지역 70현장 1,000망대의 주역의 축복을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen Gottes, dass ihr das Segen von 12 Regionen, 70 Felder und 1000 Türme bekommt. 너무나 감사합니다. Wir sind sehr dankbar.
여러분과 함께 독일과 유럽 237 나라 5천 종족 복음화를 기도할 수 있고 여기에 향한 하나님의 말씀을 나눌 수 있어 너무나 감사합니다. Ich bin sehr dankbar, dass wir über Deutschland, Europas 237 Länder und 5000 Volk reden und Segen genießen. 그래서 두려워하지 마시고 예수님이 가르쳐 주신 그대로 인도받으면 됩니다. Ihr solltet euch nicht fürchten, sondern nur daran folgen, was Gott euch gesagt hat. 기도하겠습니다. Lass uns beten. 사랑의 하나님 감사합니다. Lieber Gott, wir danken dir. 예수님의 십자가의 죽으심과 부활의 능력을 알게 하시니 감사합니다. Wir danken dir, dass wir deine Worte und deine Kraft bekommen konnten. 이제 우리의 삶에서 이 사실을 누리게 하여 주옵소서. Lass uns jetzt in unser Leben das alles genießen können. 예수님께서 약속하신 대로 성령을 우리에게 보내주셨사오니 성령의 충만함을 입게 하여 주옵소서. Du hast versprochen, uns die Heilige Geistes zu geben. Lass uns die Macht des Heiligen Geistes genießen. 그래서 모든 저주와 재앙, 질병, 가난, 무능이 예수 그리스도의 앞에 무너지게 하여 주옵소서. Lass all die Chaos-Probleme und das Krankheit vor deinem Namen fallen. 사도행전에 나타난 그 참된 전도운동이 일어나게 하여 주옵소서. Lass die wahre Missionsbewegung stattfinden, das auch in Bibel stand. 여기에 쓰임받는 우리의 산업, 기능, 학업들이 되게 하여 주옵소서. Lass unser Studium, unser System und unsere Arbeit daran benutzt werden. 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. Wir danken dir und beten im Namen Jesus Christus. 아멘. Amen.